Moin Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du da draußen wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht es weiter mit der 5M-Reihe. Und zwar könnt ihr euch noch an die hintere Map erinnern. Die habe ich jetzt ein wenig bearbeitet mit einer Brücke, wie wir jetzt hier schon sehen können. Ich habe die ganze Brücke vom Ufer bis zum nächsten Inselufer gebaut. Und ja. Ja, und ich würde sagen, wir schauen uns das gute Stück einfach mal an. Und das könnt ihr natürlich wie immer kostenlos herunterladen und benutzen. Ist mir auf jeden Fall ziemlich gut gelungen. So, und hier habe ich natürlich nochmal so eine kleine Straße gebaut. Hier passen auch zwei Autos oder zwei LKWs nebeneinander. Und hier habe ich noch ein Gitter bzw. ein Tor hingebaut. Und zack, sind wir auch schon drüben. Gut, ich würde sagen, wir kommen direkt zur Installation. Link wie immer unten in der Videobeschreibung, einfach runterladen und einmal auspacken. Wenn wir das dann ausgepackt haben, haben wir diesen Ordner hier und hier befindet sich das gute Stück dann auch drin. Einmal hier die Map, die ich ein bisschen bearbeitet habe, ein paar neue Bäume gesetzt und ein bisschen verschönert und so. Zum anderen haben wir diese Brücke, die enthält aber auch die Brücke vom Festland zur Cayo Perico Insel, nur als Info. Also es sind zwei Brücken jetzt und genau, wir müssen diese zwei Ordner einfach nur in den Resource Ordner transferieren. Wir gehen in den Resource Ordner und ziehen einfach diese zwei Ordner in den Resource Ordner. Anschließend gehen wir zurück und gehen in die Server CFG oder in die Extra CFG und ja, müssen das Ganze hier nur noch starten, speichern und schließen. Und jetzt müssen wir nur noch den Server neu starten und somit haben wir die Insel plus zwei Brücken installiert. Gut Leute, falls euch das Video soweit gefallen haben sollte, dann lasst auf jeden Fall einen Daumen nach oben da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut rein und ciao ciao. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and